Okay, das schaffen wir nicht, Franz. Wart, wir müssen. Wir müssen sie schlagen. Sie sind alle vier Level 99. Also wir könnten uns schon Mühe geben, aber. Also ich würde mal vorschlagen, wir gehen zurück ins Festland. Okay, dann ist das wirklich so, die Goldtruhe das mal fürs Endgame gedacht zum Holen. Das macht ja aber auch nicht viel Sinn, oder? Mhm. Das muss man doch jetzt schon schaffen. Oder länger überleben einfach. Warte mal, ich würde es gerne mal versuchen. Wir spawnen ja eh da. Okay, dann machen wir es mal schnell. Vielleicht irgendwie wegsäckeln oder so. Wie Also ich glaube wie nicht, wir müssen sie besiegen. Etwas, das ist der Rand. Also mit, Das ruckelt jetzt bei mir gewaltig. Hä, aber es geht irgendwie weiter, oder? Nein, Sind wir jetzt bei. Das Ah, ist jetzt, die gesamte Area hier, die wir haben. Okay, wenn wir jetzt Magier sind. Wenn einer abkapselt. Ein bisschen Leben verliere ich schon. Ja. Also Platz hätten wir an sich, wenn wir jetzt eine Stunde lang die Gegner bekämpfen. Das ist eine volle Stunde lang. Aber die machen auch mit Magie. Das ist eben das Problem. Ihr Standardangriff ist nicht mal brutal, sie sind einfach eine Gruppe, sind sie stark. Also wollen wir jetzt beide auf Magie machen, dann. Nee, also theoretisch, ich mach mich auch K.O. Nee. Aber irgendwie. Wir müssen sie besiegen, Fatzki. Oder gibt es irgendeinen Kniff? Ich kann nicht Nein. denken, dass man das erst irgendwie, weiß nicht, wenn kann machen. Weil das ja Alle eigentlich. Stufen, ja, die sind alle Stufe 99, sie haben starke Magie, also starke Ja, Abwehr. Das heißt also, wir müssen uns erstmal ein bisschen aufleveln und beziehungsweise Magie und Waffen verbessern. Ja, aber irgendwie ist ja das gerade normale Kniff, ah, man kann Wasser wandeln, man geht wieder da an, vor allem nach dem ersten Teil. Okay, jetzt müssen wir kurz mal schauen. Wo gehen wir als erstes Ja, hin? wir können wieder mal ein bisschen Nebenquests, würde ich mal sagen, aber wir haben doch irgendwie Also- 55 oder 65 so gehabt, etwas. Ja, einerseits auch im Hundekönigreich. War hier nicht hier irgendwo bei den Katzen? Hier, also hier oben Und war da ist eine. 65. Da 60 Hier ist es vielleicht. Bei den Zwillingsstädten. Ich würde einfach gerne mal die Möglichkeit haben, hier einen Wegpunkt zu setzen. Ja, voll. Okay. Was haben wir gerade? Was hast du für ein Level? Oh, Level 80. Okay, die sind definitiv sehr stark. Rocky! Ja, okay. Aha, okay, so nicht. Jetzt hast du schon sagen, jetzt haben beide Probleme gegen den, aber okay, wir haben ja gleich Magie. Ja, aber das ist die Hauptstadt, wir müssen jetzt nicht hier hin. Rocky, nein, er ist tot. Okay. Rocky ist gestorben. Auch da rein? Ja, wenn es jetzt eh ein Goldschlüssel ist, wo wir wegen dem muss nicht fahren. Nein, ich glaube, hier sind wir gestorben. Ja. Wow. Ja, wir sind hier gestorben, haben wir es alle. Hilfe! Na, keine Ahnung. Ah! Ah, nein, genau, wir haben es versucht mit dem überziehen, da hat nicht so gut geklappt. Wieso kriege ich immer Schaden? Der Gegner war nicht Hey. mal in der Nähe. Er hat nicht mal angegriffen, der kriegt Schaden. Nein, aber hau noch. Ja, gut. Ja, Noch eine. Das heilen wir dich. Ja, aber das heile ich dich mal an. Ja. Ich soll jetzt mit voller Kraft und voller Energie zu einem und den trotzdem verrecken. Da stirb jetzt. Endlich geschafft. Aber jetzt stirbt mal der Stachel. Ja. Nein, ich habe gerade drücken. Oh, toll. Ja, brauche absolut gar nichts. Was hast du? Was jetzt mag ich? Ja. Ja, okay, mittlerweile. Warte mal. Ich schaue mir die aber wirklich bald mal an. Ja. Machst du ein bisschen mehr Wurfentfernung? Kannst du mal Aha, ausprobieren, ja, stimmt, das hure Wurfentfernung, wo keiner weiß. Also gibt es eine Taste, wo man Waffen werfen? Ah ja, genau, die Handel. Die ist Oh. doch auch klein. Hä? Die ist doch beim anderen groß gewesen. Und der andere ist auch viel größer gewesen. Aber wieso ist die jetzt Aber klein? das gibt es wahrscheinlich in einem Handel-Taschenformat. Hey, wie stark sind die jetzt? 206. Das sind die Höhle, die wir jetzt nicht erforschen können. Wo sind wir jetzt? Ah, hier unten. Eieiei, 900 Schaden, die die haut. Lass mal aber kurz, speichere es mal kurz. Aus definitiv sehr viel schwerer Moment. als der erste Teil. Aha. Was hast du mir da? Das ist die Zwillingsstadt. Ja. Aber hat man da nicht irgendwie die ganze Zeit müssen irgendwie mega Umweg gemacht? Nein, also gab es irgendwie so eine spezielle Mission wegen Zwillingsstädten, ich weiß nicht, wo alle schon gestorben sind. Ja. Ah, Katzabenteurer, was für ein Glück! Bitte, könnt ihr mir helfen? Es geht um meinen Bruder. Oh, danke für die Hilfe. Mein Bruder, Marmi, ist wegen des Krieges zur Armee gegangen. Bitte? Ah, also es lebt immer noch niemand in der Zwillingsstadt, sind immer noch alle tot. Ich überlege ihm, das zu geben, damit ihm nichts passiert. Ah, sein Schwert. Das wir nachher bekommen. Marmis Camp ist am Schnurmaha Beach. Würde ihm das Schwert geben? Das ist eh noch eine Quest. Wo war das jetzt? Ah, hier oben links. Ja, jetzt. Ah ja, genau. Zum Glück kann man übers Wasser laufen. Okay, dann haben wir einen kürzeren Weg. Es fällt mir mega spät auf, aber wenigstens ist jetzt ja auch so, dass wenn du eine Quest machst, dass du Pfeil hast und Pfeil nicht gleich Hauptquest ist. Das hat mich beim ersten Teil immer ein bisschen gestört. Und dann greift an. Verdammt nochmal, Patrick. Wir haben aber Boah, kurz das einen ist viel. Teleportationsstein. Auszugs 4. Hört Geflüster, das ihr nicht seht. Lauf, flieh, solange es noch geht. Auch die Könige fürchten ihn gar. Seine Korruption ist wunderbar. Okay. Ja, den Schluss leider nicht gelesen habe, zu früh gedrückt. Oh, Wasser. Guck mal, Watzki. Wasser. Ah, Wasser. Wusste gar nicht, dass es hier Wasser gibt. Ich finde Also noch mal. Also. Soldat. Alte, wer schnurrt da? Zeigst Marmis Schwert. Marmi, hier gibt es keine Katze mit diesem Namen. Jetzt haut ab! Nicht durch den Wald. Ja, ich hab dich gewarnt, Fatzki, aber du wolltest ja nicht hören. Ich höre nicht auf eine streunende Katze. Ah, sagt ausgerechnet der Hund, der immer einen fahren lässt. Ja, ich kann es wenigstens zu anderen in die Schuhe schieben. Also, Mami, Geschenk gefallen? Bzz, ja, so, Ui. Oh. Ich bin jetzt mal eine Warnung. Ey, warte mal kurz, kannst du das Wasser laufen? Ja, komm schon. Sie Wieso? Kann nicht übers Wasser. Wieso hast du den Magier nicht jetzt? Fällt ja einfach immer noch zu wenig. Hast keine Lebensenergie mehr. Bleib mal auf der zurück. Ah, Es fehlt immer noch zu wenig. Ich weiß, aber sie ist verdammt stark, ne? Jetzt haben wir jetzt einen absoluten Blitzkampf jetzt hier. Wir haben jetzt halt sozusagen einen Schwachpunkt für sie gefunden. Also ich liebe das Wasser als Hund. So, gib her jetzt. Ja, ich weiß, das kann man am Geruch erkennen. Und jetzt das gleich auf der Seite. Eben genau. Aber zuerst. Ah, Katze-Abenteuer, was für ein Glück. Bitte könnt ihr mir helfen, es geht um meinen Bruder. Oh, danke für eure Hilfe. Ist, was ich sagen sollte. Aber nein, ich habe genug davon. Ich stecke in diese Zeitschleife fest, in der ich meinem Bruder ein doofes Schwert geben muss. Noch schlimmer ist, dass jetzt auf der anderen Seite dieser unheimliche Zwilling ist. Wisst ihr, ich habe das Gefühl, diese ganze Zeit ist eine Illusion. Als ob wir in wieder ein Spiel wären. Wirklich? Was meinst du, Fatzki? Mhm. Alter, das ist hier, ist real life. Ich bin sicher, dass diese komische Sache enden wird, wenn wir meinen Bruder finden. Ich gehe zum Schnurrmacher-Strand, um ihn zu befinden. Miau. Ja, wir waren doch gerade da. Es gibt niemanden, der so heißt. Doch jetzt schon. Zwei. Ich will sagen, der Windzauber ist gar nicht so schlecht, hä? Ja, ein bisschen kurz gerade irgendwie. Momentan. Aha. Aber gut. Was? Aha. Der da ist neu. Bei der unten. Der ist am Rumglitschen ist. Hm, weiß nicht. Ich glaube, das Spiel ist. Also, das Real Life ist. Mami. Man. Fremde Höhle. Oh. Aber sein Leben, was hat der für Lebensenergiebalken? Hast du den längsten hier oder was? Mhm. Achtung, Nein, nein. Toll. Alles. Das war ein bisschen doof. Hat er überhaupt die andere Heil? Ja, kommen jetzt alle. Ja. Okay, jetzt haben wir den besiegt. Das kann nicht Mami gewesen sein, oder doch? Aber du hast gehört, was sie gesagt hat, oder? Fremde Höhle. Mein Bruder Mami muss da drin sein. Treffen wir uns in Zwillingsstadt wieder, Miau, okay? Achtung. Eine neue Mission oder Achtung. was? Okay, den haben wir mal erledigt. Ist das auch inne? Mein Gott, der Heiler ist so nervig. Oh. Ja. Zum Glück können wir uns hier mal kurz heilen. Also wir zurück zur Zwillingsstadt. Den machen wir nachher. Mit Glück bleiben wir sogar am Ort. Also fremde Höhle. Oh nein, es kommt wieder die Glitschige da. Die Glitschige. Ah, bzz, wieder ihr sei Dank, mein Ups, Mami, er ist diese Höhle gegangen. Bitte, Mami, er In dieser Höhle auf einem Bzz. Okay. Interessant. Ah. Level 30 Höhle, okay. Das heißt, wir haben hier absolut starke Gegner. Such Also den Bruder Marmi. Bist du Marmi? Nein, es war ein Drache. Marmi scheint nicht hier zu sein. Ah, vielleicht hier oben, vielleicht einer von den Skeletten. Ja, kommt schon, Leute. Alle auf einmal bitte. Bye. Oh, zu spät. Was dauert nicht hier? Aber wir müssen raus. Der Pfeil sagt, wir müssen raus. Ist schon noch ein Kiste? Ja, wir haben es hier schon ausgeplündert. Ja, das sowieso. Aber. Hey, ihr beiden, weshalb hat das so lange gedauert? Was so Weil wir lange? so blöd sind, weil wir so blöd sind und wir erst die Vision vom anderen Dorf nehmen mussten, ne? Okay, Fatzki, komm mal. Na endlich, ich warte auf euch, wisst ihr? Los, finden wir meinen Bruder in der Höhle. Müssen wir schon wieder rein? Mein Bruder finden, wird dies alles vorbei sein. Ich weiß, Fell stimmt. Aber jetzt ist Level 65 Höhle oder was? Ja, aber wir haben davor die vorige Mission gar nicht abgeschlossen, oder wie, oder was? Hm. Mami, deine Schwester kommt. Und wieder zurück in die Höhle. Mami, bist du hier? Ist das mein Bruder? Ein weiterer? Sie sind Betrüger. Sie müssen es sein. Was? Hm. Okay, Sie sind Betrüger, Sie müssen es sein. Okay, wie groß ist sein Lebensenergiebalken jetzt hier? Genau gleich. Okay, der erste ist mal down. Erstmal Heilung für uns beiden. Ah. Ei, ei, ei. Das braucht hier auch die Zwillingsstadt im ersten Teil schon nicht. Die Mission war eben die gleiche. Ja, ich hab's Prinzip irgendwie gut gefunden, aber. Oh, Hat's geht deine Windmagie! Ach, die hat ein bisschen mehr ausgelebt. Wer? Ah, oder sind die mit Magie anfällig? Ja. So, wieder kurze Pause einlegen. Volle Energie. Fast volle Energie. Und kümmern wir uns jetzt um den letzten hier. Wieso kann man eigentlich da nicht drüber? Ist das kein Was? Ist das eher so? Nein. Ja, Das ist Öl. Geh auf die Stacheln, geh auf die Stacheln. Ja, ey, ich stehe jetzt auf den Stachel. Ich weiß es jetzt. Ich hatte nie einen Bruder. Ich bin nicht mal einmal echt. All dies, mein ganzes Leben, ist nur Teil des Spiels. Hm. Das ist der Hintergrund. Ja. Mist. Das machen wir jetzt. Ha, Fatzki. Schade, dass du nicht reingelaufen bist. Nee, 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 nee. Wein, Wein. Wein, Wein. Ja, ich hätte auch gern ein Glas Wein. Und dazu ein Stückchen Käse. Moment. Ah, Channel Desmond. War das der erste oder der dritte? Einer von den vier. Okay. Hey, yo, ich bin ein Gentle Bro. Wir haben Cat Quest 2 gemacht, yo. Nicht gut? Ja, doch. Also es war, dies ist alles nur ein Spiel. Ganz ruhig, mein Kind, es ist nur ein kleiner Fehler im Wind. Oh. Komm mit und ich bring dich heim. Dann endet endlich auch noch dieses verdammte Reim. Der war jetzt nicht so ganz. Der muss noch geübt werden, aber es ist. Sie umarmt dich, es fühlt sich seltsam echt an. Wisst ihr, ich fand immer, ihr zwei seid was Besonderes. Fast als sei diese Welt für euch erschaffen worden. Ah, der Fehler tut mir leid. Zwillingsstadt macht uns immer Schwierigkeiten all der Zeit. Ja. Kannst du vergessen, kannst du knicken, Alter. Üb noch weiter hier. Ja. Tschüss, ist Kopf. Tschüss mit Üs oder Ciao mit Au. Ich glaube, ich werde mich jetzt selber verhauen. Ha, und ich mach das Holz grad. Hahaha, ich bin gut. So. Auftrag abgeschlossen, 55.000 zusätzliche Erfahrungspunkte, Oha. 1300. Wieso kriegen wir eigentlich immer so wenig Geld? Aber wenn das jetzt eine Entwickler-Quest war, muss man vielleicht wirklich eine gewisse Anzahl Quests vielleicht gemacht haben oder Nebenquests erledigt haben. Welche jetzt? Die 65er oder die 50er da? 50. 50. Mach mir wieder einfacheres Gameplay zeigen. Ich hoffe einfach, es gibt irgendwie Möglichkeit, gut Geld zu verdienen. Ich meine, beim ersten Teil musste man da einen speziellen Gegner besiegen, damit man ordentlich Geld abkassieren konnte. Okay, Franzki, du bist dran. Hey, ja. Oh nein. Ihr habt keine Angst vor Wasser, oder? Wollt ihr mir helfen, einen epischen Kampf auf Leben und Tod zu gewinnen? Nö. Schau, diesen Hund dort drüben. Ja. Wir haben versucht, den anderen wegzujagen. Wenn ich nur hinüberschwimmen könnte. Und er bellt mich dauernd an, als könnte ich ihn verstehen. Warte, bist du ein Hund? Ja. Oh. Du kannst diese Notiz übersetzen, die ich gekritzelt habe. Lies sie ihm vor. Sie wird ihn in Tränen wegrennen lassen. Der Bauer ledig und sucht, oder was? Keine Ahnung, schauen wir mal, was der jetzt will. Was? Diese Fellknoll hat mich ein fettes, altes, sabberndes Krötegesicht genannt. Sag ihm, er ist gemein. Wer hat Angst vor Gurken? Ja. Ah, das ist die Story von letztem Mal. Ja, ich weiß, aber meine Katze hat gar keine Angst vor Gurken. Ich habe keine Angst vor Gurken, Fellknäuel. Er ist nicht weinend weggelaufen. Ho, oh. Bitte? Okay, er gibt dir einen Ball. Sie mögen Ballspiele. Wirf diesen Ball so weit du kannst. Er wird nach ihm suchen und sich dabei verlaufen. Was ist eigentlich das Sinn für eine lächerliche Mission bis jetzt? Katz und Maus, ja wow. Das ist weit gewesen. Ja, du wirfst halt wie ein Hund. Ball, Bald, ich bin gleich zurück. Hab ich wieder. Diese Katze dachte, ich würde mich verlaufen. Bell, haha. Hier, Pfefferminzöl hält Katzen fern. Gib ihm das. Wo muss man jetzt an? Ja, wieder da zurück. Also bis jetzt ist das wirklich eine ziemlich lahme Mission, die bis jetzt. Nein, nein. Könnte aber vielleicht witzig sein, aber. Ja. Miauk. Er wagt es. Zeit für etwas Katzenminze. Das macht die meisten Hunde schläfrig. Aber bitte, es hört langsam mal auf. Ich werde einfach hier schlafen. Ich kann im Stehen schlafen. Es hat keinen Sinn. Ich weiß auch gerade schläfrig. Er schlaft wirklich? Das hätte eine richtige Schnarche gehört. Er ist immer noch hier. Oh Herr, diese Beharrlichkeit. Jetzt. Endlich ein bisschen Action. Warte! Sie haben auch Lindwürmer. Er wird gefressen werden. Rettet ihn! Nö. Okay. Ja, du rettest lieber dein eigenes Volk. Nö. Okay. Ich bin Alpha-Hund und. Oh, mir geht's gut. Oh, um die Wahrheit zu sagen, das macht Spaß. Es war recht deprimierend mit dem Krieg und so. Sag ihm, dass er diesmal die Runde gewonnen hat. Wer ist jetzt tot, außer die Lindwürmer? Der Humor ist gestorben. Ist er mir okay? Puh. Ah. Nein, ich bin nicht erleichtert. Jedenfalls akzeptiere ich dieses Mal den Sieg. Hier nimm etwas Gold als Belohnung. Danke, wie viel? 750. Geizkragen.